Hey! Du! Einer rührt sich vom Fett. Das hat er geschnürt. Du... Du hast also... Du hast also einen ganzen Fisch gestohlen. Ich habe alles gesehen. Der Fisch lag schon eine ganze Weile auf dem Boden. Oha! Diesen Bursche hier. Den nehme ich mit. Ich hatte bloß Hunger. Hallo! Halt dich fest! Ich zieh dich raus! Ich bin die rote Zora. Oha! Hilfe! Warte! Steh rein! Du bist aber kein Uskoken! Uskoken für immer frei! Die rote Zora ist so doof wie Zahnarzt Halt dich! Halt dich! Halt dich! Ich hab Abitur Oh yeah! Und außerdem ne Fönfrisur Yeah! Ja! Ja! Was geht? Ich bin Karaman und ich bin voll reich. Eure Mütter stinken aus dem Pätschen ins Teich. Wir machen euch dann! Wir hauen euch um! Die rote Zora ist voll Die rote Zora Die rote Zora Die rote Zora Die rote Zora Die rote Zora